Tja, einen wunderschönen guten Morgen. Meine Aufgabe ist heute, das Klappern an meinem Auto zu beseitigen. Ich war ja gestern auf einer sogenannten Rüttelstrecke und war auf der Suche nach einem Klappern, das immer dann passiert, wenn ich mit meinem Auto auf der Straße bin und irgendwie über einen Kanaldeckel fahre. Leider konnte ich es nicht lokalisieren, wo es herkommt. Später dann haben wir gemerkt, dass es vom Innenkotflügel kommt. Also ich probiere das jetzt mal hier zu klopfen. Ja, diese scheppern. Also habe ich mich gut vorbereitet. Aber wahrscheinlich bin ich in wenigen Sekunden fertig, denn dieser kleine Freund da unten, da klappert an dem Blech. Ja, diese Klammer von der Benzinleitung ist das Problem. Also lege ich einfach nur ein Softpad unter und schon dürfte das Problem gelöst sein. Ich mache das jetzt, weil ich das alleine mit der Hand nicht kann, und dann mache ich nochmal ein Video.